Grüezi mitenand, herzlich willkommen, neue Episode Spritey Fox. Hallo miteinander. Schönes Regenwetter heute, das ist ein schöner Tag, um eine kleine Sprengung vorzunehmen. Was wir jetzt in der heutigen Episode vorhaben, wir tun da den Staudamm brechen von dem See, wo mir leider der Name nicht gerade geläufig ist. Mal, der heißt Land Act Stausee. Ne? Und den werden wir heute sprengen. Was dann passiert nach dieser Sprengung? Der ganze hure See wird sich entleeren, wird da das Tal runtergehen und wird dort unten ganz Los Santos überschwemmen und wahrscheinlich die Hochhäuser dort hinten zum Einstürzen bringen. Momentan ist natürlich die ganze Stadt evakuiert, also es wird überhaupt kein Opfer geben. Es ist jetzt eine reine wissenschaftliche Experimentation. Ja, nun, anyway, wir probieren jetzt das mal. Machen Countdown. 5. Also du weißt, wir werden auch in den Tod gerissen wahrscheinlich, aber egal. 5, das Ist mir's machen wir, oder, für die Wissenschaft. Natürlich. Also, 5, 4, 3, 2, 1, sprengen! Ui, Knot, Gott verdammt, du hast die falsche Sprengladung genommen. Scheiße. Das war der falsche Sprengstoff gewesen. Ja, Ah, schon. Ja, scheiße, hat nicht gegangen. He? Ja, nu, das Projekt muss halt ein bisschen warten. Aber wir haben da einen Raum gesehen, den wir vielleicht schnell anschauen können. Ich bin wirklich noch nie da unten gewesen. Also, Auch nicht. Wahrscheinlich hätten wir von innen müssen sprengen. Ah ja. Aber kein Ja, Riss Versuch. geben, nichts. He? Ja genau, probier's mal. Das klappt. Und ich verstecke mich da hinten. Kann man da nie. Oh nein. So. Ja, Schön, jetzt, hast du sie versteckt. jetzt klappt Okay, es. Ich habe 5, ein gutes Gefühl. 4, 3, 2, 1. Hui! Leider nicht gegangen. Nee. Nicht ganz, he? Aber fast. Nicht ganz. Ja. Das hat so ein bisschen mehr gerüttelt. He? Wo kommen wir denn Gut, da das hin? pisst. Ah, das ist einfach ein Durchgang zum Stausee. He? Okay. Ja, Ah, schick, Pisserei. Eigentlich müsste es jetzt einen Regenbogen geben, ne? Ja, schon. Scheint die Sonne. Ah ja, so ein Glaub, bisschen. Ja, Ja, ja nu. leider nicht. Ist das jetzt Ja, alles da, hä? Ja, schade. Ja, no, dann lassen wir das halt für heute. Aber wir können noch schnell einen kleinen Fallschirmsprung da machen. Wir können so in der Manier machen von dieser Ballonaktion. Haben wir früher mehr Ballon steigen lassen. Und einen Zettel gemacht, so ein Kärtchen mit der Adresse drauf. Wo es dann die Leute, die die Ballon gefunden haben, haben sie können zurückschicken. Hast du das nicht kennengelernt? Mal habe ich aber nie gemacht. Hast du nie gemacht? Ja, jedenfalls, jetzt machen wir halt einfach so, wer kommt am weitesten. Hä? Okay. Am besten Am schauen wir, dass wir weitesten richtig. richtig. Flug. Oh, ich habe Angst, dass ich runtergehe. Du. Was wollen wir echt sagen da? Es ist leider ein bisschen schlechte Sicht, aber ich würde sagen. Oder was würdest du sagen? Was sind wir denn da? Am besten Richtung Kino. Kino, Ja, warte mal. wie kommen wir recht? Finanz. Also wenn wir gerade das Kino gerade ansteuern. Ich tue das Kino mal markieren. Sehe ich es jetzt da? Hä? Ja, genau. Ja, Das einfach Kino gerade gerade aufs Kino vorne. zufliegen. Hä? Mhm. Okay, dann ich würde sagen, ich lade dich zuerst. Es geht ja nicht um Zeit, es geht um wer kommt weiter. Ah, okay. Gut. Wie kommt man? Oh nein, wieso gar nicht? Ja, genau, schön. So, ui. Oh, das wird gar nicht, glaube Oh, der Knoten ist eher weit, oder? ich. Mhm. Leider kein Auftrieb. Ja, jetzt hast du aber Und? geschickt hast du das umgangen, das Hügel. Jetzt hast du aber keinen schlechten Auftrieb. Jetzt bin ich bald weiter unten als du. Schon. Wenn Ah, beide nein. drückst, dann hast du irgendwie einen besseren Auftrieb. Ah, wirklich? Nein, jetzt bin ich Manchmal. hure weit unten. Ja, ich schaff's knapp da. Hey, nein. Das schiesst mir Also jetzt kommst du auch in die raus. Richtung, wo ich bin? Ja, schon, aber ich bin jetzt gerade unten. Aha, okay. Nein, Gott, Ja, ich auch. So. Bin gelandet. Hast du jetzt die ganze Zeit beide Knöpfe gedrückt? Nein, am Schluss eher. Aber es hat auch, glaube ich, auch nicht so viel gebracht. Ich habe das Gefühl, einfach, wenn du nicht beide drückst, dann hast du gar keinen Auftrieb. Also, dann hast du schnell einmal keinen Auftrieb. Und wenn du beide drückst, hast du eben immer Auftrieb. Oder? Wieso habe ich einen USA-Rucksack? Das scheint ein Das kannst du Fehler zu nicht sein. sagen. Hast du einen Schweizer Rucksack? Ja, jetzt habe ich einen normalen gehabt. Ah nein, ein Schweizer, glaube ich, abgezogen. Du, Herausgeber und Dieb, haben wir die schon gemacht? Oh, ich habe es leider nicht nach Dings geordnet. Was ist es für Herausgeber und Dieb? Scheiße. Von Martin. Jetzt muss ich da schnell durchschauen. Nein, ich sehe es im Fall nicht. Okay. Hö. Nein, ich sehe es wirklich nicht. Kann ich mir das Auto bestellen? Ja, also, aber du hast schon auch nach oben gedrückt mit dem Analogstick. Ja. Das schon. Hm. Wieso habe ich denn das verbockt? Weil das Geile ist, ich habe den Fallschirm viel weiter oben gezogen, oder? Das heisst, ich hätte ja eigentlich sollen einen Vorteil haben. Also ich. Ja. Okay. Ja. Komisch. Ja, sollen wir Vielleicht jetzt die bringt's auch Mission etwas, wenn da? kurz, Excuse. Vielleicht bringt es auch kurz, wenn du kurz runtergehst und dann wieder ruhig. Aha, dass du ein bisschen Auftrieb überkommst, ja? Ja, ich weiss. Ah. Vollen Ja. offener Oberschenkelhalsbruch. Ja. Oh my lord! Oh, was machst denn du da Lustiges? Oh my lord. Ja, eben, die Mission da, wenn wir die machen. Oh, schönes Auto. Du hast in letzter Zeit so schöne Lackierungen, hat's mir gedacht. Hab ich schon immer gehabt. Deine Aber Kokette. irgendwie unser Logo ist nicht mehr drauf. Komisch. Aha, ja, das habe ich schon Manchmal ist länger es nicht drauf, mehr gesehen. Ja, okay. Manchmal ist es drauf, manchmal nicht. Das ist ein wunderschönes Logo. Ja, welche meinst du? Die, die du vorher gesagt hast, oder die, die ich jetzt gesagt habe? Ja, ist eigentlich egal. Also die, die ich vorher gesagt habe, haben wir sicher noch nicht gemacht. Also sehr ziemlich sicher noch nicht gemacht. Mhm. Ich habe leider Herausgeber und vergessen, Dieb. wie sie heisst. Ja, genau. Ja, machen wir mal. Ah, Foto. Ah, das haben wir, glaube ich, auch schon gemacht. Nein, Herausgeber und Dieb haben wir schon gemacht, sorry. I'm sorry, das haben wir schon gemacht. Verteidiger, das haben wir noch nicht gemacht. Mal schauen. Verteidiger? Mhm. Okay, mal schauen, ob wir die haben. Mhm. Für Missionen. Ich hoffe, bei der neuen PlayStation kannst du nicht einfach rufen Verteidigung und dann findest du es gerade. Mhm. Das ist noch gut, es hat ja so ein Touchpad drauf. Hat's. Da kann man ein bisschen schneller schreiben. Ich habe Verteidiger. Ah, cool. Wieso hast du alles? Ja. Was mit dem Touchpad kann man schneller schreiben? Wie geht denn das? Ja, will. Ja, früher hast du ja müssen mit dem Digi-Stick da hin und her fahren mit dem Teil. Das geht ja eine Ewigkeit. Ah, ja, okay. Und mit dem geht das ein bisschen schneller. Aha, da kannst du einfach rumfahren so. Ja, kannst schneller rumfahren. Und das ist präzise, da findest du, also triffst du Buchstaben. Erstaunlicherweise schon, ja. Das ist wie so ein Laptop-Maus-Dings. Mhm. So. Aber so etwas wie die Xbox hat es nicht, hä? Wie heisst es bei der Xbox? Connect oder so, wo kannst weil der kannst du wirklich rufen, oder? Und dann macht sie Zeugs. Was? Kannst du ihr irgendwie rufen, Homebildschirm, und dann schaltet sie den Homebildschirm ein. Aha. Brr, das weiß ich nicht, ob's, also Sprachsteuerung meinst du, das weiß Ja, ich nicht. genau. Ja gut, aber da wollte ich ja nicht. Mein Fernseher hätte das. Aber Aha. der hat sogar auch eine Steuerung, das kannst du ein bisschen winken und so, nachher oder umschalten oder lauter, leisliger. Aber das ist ein Seich. Schon? Und brauchst du es nicht? Ja, jedes Mal, wenn du die Hand irgendwie ein bisschen aufnimmst oder so, dann kommt da so ein Mauszeiger auf dem Bildschirm und ja, das ist ein Seich. Ja gut, das stimmt, das ist ein Scheissrecht. Aber eben, das Pad hat sogar einen Lautsprecher. Habe ich schon mal erzählt. Ah, ja, stimmt, ja, genau. Wo du die Pistole zum Teil hörst und so. Die Pistole weiss ich nicht, ehrlich gesagt, aber die Taschenlampe zum Beispiel hörst. Ah, Also wenn die Taschenlampe einschaltest, kommt das Geräusch aus dem Dings raus. Das Geräusch von der Taschenlampe. Super Sache. Das ist verdammt geil. Ja, Ja, das lohnt sich. Nur wegen dem lohnt es sich schon. Du hast ein bisschen Probleme mit Verkehr. Da ist einer voll auf mir Immer. Oben gelandet. Links schauen, rechts schauen, laufen. Ja, ich bin Engländer, Hast ich du es nicht mache es immer gelernt in der Schule? verkehrt. Nein, ich mache es immer verkehrt. Aha. I'm a British guy. Ach so. Also, ich lese mal vor. He? Machen nicht abschalten. He? Verteidiger, diese Merryweather-Typen legen um, wen sie wollen. Leben, Tod, die ultimative Liberalisierung. Jemand hat sich einem Geschäftspartner von mir auf den Hals geschickt. Er muss zurück nach Mexiko, wo es Gesetze gibt gegen diesen Wahnsinn. Hol ihn am Flughafen ab und begleite ihn zu dem Flugplatz in der Wüste, wo unser Flieger wartet. Falls du Unterstützung brauchst, schau mal in meine Garage. Ich nehme an, jetzt gehen wir in die Garage. Und dort steht wohl ein Hubschrauber. Sieht so aus, ne? Ich hoffe, Die so haben wir einen noch nie guten. gemacht. Gell? Glaub nicht. Schau mal die schönen Bäume da. Weißt du, wie das in der PS4 aussieht? Ja. Dort Da wäre jetzt alles voll Gras. Ja, eh. Und dort noch Vögel und Rehli, wo wir können umfahren können. Ja, Eichhörnchen und alles. Das wäre Hammer. So, steig Achtung. in einen Rotor. Hubschrauber. Ah, mal zwei. Ganz geil. Können wir uns gegenseitig abschiessen. So ein Panzer-Ding haben wir schon lange nicht mehr gemacht. Ist mir gerade in den Sinn gekommen, weil da hat es, glaube ich, mal so ein Panzer-Deathmatch-Ding gegeben. Ah, ja schon. Aber das ist irgendwie der Keck. Ja, am Anfang habe ich gedacht, ja, das könnte noch witzig sein, aber ja. Ja, irgendwie, das hat die geht so. Panzersteuerung einfach nicht so zu. Ja, ist halt ein bisschen aufwendiger. Ja. Oh, da klopft's. Jawohl. Ah, jetzt müssen wir erst den Matratze seinen Partner treffen, he? Noch nicht gross etwas machen. Ja. Matratze. So. Ist eben schon eine geile Stadt. Das ist geil an GTA 5. Jedes Mal, wenn du drüber fliegst, denkst du, ey, nein, ist so geil. Ja, schon. Vor allem in der Nacht. Das sieht schon verdammt geil aus. Geil, ey, voll. Das ist die gute alte PS3 noch mag. Ja. Und es ist eben hure dynamisch. Eben alle Fahrzeuge, die du da siehst, die kannst du wirklich alle umbringen. Ja, schon. Kannst du alle einsteigen. Oh, Aber schade, kann man am Flughafen keine Missionen selber machen. Das wäre hure geil. Ich sehe irgendwie den Grund nicht ganz. Ich auch nicht. So, wo bist du? Ja, ich bin auch da. Ah ja. Dann warte ich mal. Ah, jetzt müssen wir ihn eskortieren. Eskortiere den Partner zum Sandy Shores Flugplatz. Wo ist denn der Partner? Da neben mir. Der blaue Punkt siehst du nicht? Mal, aber ich. Ah, das ist. Aha, ich bin ein bisschen zu langsam. Siehst du die roten? Hä? Naja. Die knall ich ab wie ein rüdiger Hund. Superb. Oh, dann können wir ja noch mehr. Nimmst du den links? Ich fliege mal weiter. Links, ja. Also im Westen. Der kommt zwar gar nicht, oder schon? Aha, ich weiß nicht. Ja, mal, der kommt doch. Und die anderen sind irgendwo. Oh. Wo ist er? Oh nein, wo ist er? Ah, da. Ich hoffe, das Langt. Ja, oder? Hast du das gesehen? Oh, der ist ein bisschen schwieriger. Wo sind das? Sind die noch nicht so weit, hä? Nein, aber da hat es gerade. Die sind schon fliegen, oder? Habe ich das recht verstanden? Ah, jetzt. Habe ich immer noch nicht getroffen. Die sind in der Luft, ja. Schon, ja. Schuss doch. Sehr schön. Sehr schön. Musst Nein. Du, oh nein. Was, kann man den Von wem ist der erledigt worden? Ja, von Hast du mir den wahrscheinlich. Ich nehme es an. Ja, also die, weißt, die anderen haben auch geschossen. Ah, die haben auch geschossen. Nein, dann sind es die anderen gewesen. Ja, nein. Ja, Mist. Und wieso habe ich 0 Knappe Kills? Sache. Ja, Ich habe doch Helis abgeschossen. ja, der falsche halt. Ja, ist gleich ein Kill. Stimmt eigentlich. Nein. So eine Scheiße. Das machen wir gar Eine nicht. Mission vom Simeon habe ich noch nicht gemacht. Sicher, welche? Steht eben nicht. Aha. Ah, du hast da die Übersicht. Ja, wir haben eigentlich noch ein paar nicht gemacht. Aber jetzt habe ich langsam die Übersicht verloren. Wir sollten wieder mal alle Episoden durchschauen. Ja, schon. Jetzt ist, ja, jetzt, bevor wir da die Schwette rauslassen. Ja. Oder vielleicht nachher. Hey, 4 Millionen habe ich auf dem Konto. Hure Scheiße. 4 Millionen? Ja, was soll ich mit dem Scheissgeld machen? Das wieder auszahlen lassen? Ja. Ja, in echt, ja. Ja, eben. Ja, das ist ein bisschen viel. Ja, 4 Millionen ist ja, was mache ich? Ja, das ist wirklich scheiße. Ja, wenn es vor allem etwas Gescheites gibt zum Kaufen, aber gut, dein Auto können wir kaufen, das ist sicher teuer. Ja. Ja, mit Tune und so kommst du schon auf. Lockeres Million, oder? Ja, Minimum. Ja, und dann, ja. Was könnte ich noch machen? Ja, ich habe mein Apartment nochmal gekauft. Nochmal gekauft? Ja, also im gleichen Gebäude hat es irgendwie mit neuen, ist gestanden, neue Einrichtung oder verbesserte Einrichtung. Ah, geil. Und wie ist es? Dann habe ich gekauft. Dann ist einfach die neue Einrichtung. Also es gibt ja die alte und die neue. Mhm. Und jetzt hat einfach, jetzt haben beide meine Apartments haben die neue. Ich habe gedacht, es sei nochmal etwas Neues. Aha! Oh, scheiße, ja, das ist Pech. Ja, jetzt jeder mal die Lichtverhältnisse reingegriffen. Lichtverhältnis? Ja, oder geil. rote Himmel und so. Ja, ja, schon, voll. Ganz geil. Mhm. Ja, das ist natürlich Pech. Ich habe mir auch überlegt, ob ich anders kaufen soll. Aber weißt du, dass ich einfach noch einen zweiten Standort habe? Ja, von den Fahrzeugen ist es am besten, finde ich. Also, mir ist eine einfach zu wenig gewesen. Aha, ja, meine Garage ist leer. Schon? Bro, ja, ich habe nicht viel Fahrzeug drin. Okay. Mal ich schon. Ich habe mal alle verkauft, weil ich Kohle gebraucht habe. Aha. Ja, mein Äder kann ich irgendwie nicht mehr verkaufen, weil den habe ich, glaube mal irgendwie falsch geklont oder so. Was? Du hast geklont? Hä? Du hast geklont? Nein. Schande. Nein, natürlich nicht. Schande. Weißt du, also ich komme jetzt gar nicht mehr dafür. Ich gehe schon mal ins Maze Bank, da mach mich schon mal bereit. Ja, das ist super. Ja, nein, sonst weiss ich gar nicht, was kaufen. Einen Cargo-Bob kann man nicht kaufen, gell? Nein. Und irgendein Flugzeug, ja, ich weiss nicht, da stehen ja gleich immer Flugzeuge um an den Flughafen. Und wenn, dann musst du sie eh dort holen. Also, ja. Ja. Und irgendwie gibt es immer das Problem mit dem Spawnen, oder? Dass es gar nicht dort spawnen, wo du eigentlich willst. Ja, schon. So, also, jetzt könnte ich eigentlich cool alle abknallen von da. So. Ich sehe leider gerade noch Einmal keinen. Zwetschgen. Wo ist denn der da hinten? Im Osten? Im Westen? Ah, dort. Ich sehe den auch nicht. Ich sehe noch niemanden auch. Wobei, jetzt müsste es ja sehen. Ah. Oh. Gut. Ja, den habe ich verpasst, oder? Wo ist der? Aha, mal da. Den habe ich verpasst. Ja, einer fliegt auf mich zu. Ja. Finde ich den nicht. Gut. Ich glaube, zu hoch fliegen ist nicht gut, dann siehst du es sicher nicht. Jetzt ist, glaube ich, noch einer. He? Sieht so aus. Vorher sind aber auch mehr gewesen, ja? Ja, wir sind jetzt ein bisschen besser zum Abschiessen gewesen. Also das Mal habe ich effektiv keinen getroffen. Ah, da oben kommt er. Ist gerade über dem Hollywood-Zeichen. Sehr schön. Yep. Oh. Oh, aha. Ich habe schon gemeint, mit dem Fallschirm sei er irgendwie abgesprungen. Ah, schon. Ja. Mir ist gerade das Frack entgegenzufliegen gekommen. So, eskortieren, ja. Weinwood. Das Gefühl, da kommt niemand mehr. Ich glaube auch nicht, ja. Easy. Easy, easy. Sightseeing. Haben wir das schon Sieht geschafft? auch schön aus dem Berg dort hinten in der Wolke. Gell? Mystisch. Mhm. Ist das Nebel? Oh, oh, da unten ist noch etwas. Was ist dort? Keine Ahnung, was da war, aber es hat irgendetwas anvisiert. Ah, Polizei wahrscheinlich. Ich habe zwar kein Level. Komischerweise. Ja. Willst du die Episodenzeit schätzen? 24. 22. Easy. Aber gleich haben wir ein bisschen lange in letzter Zeit für alles. Ah, da ist das Flugzeug. Müssen wir jetzt so mit dem wegfliegen, oder? Hat sich da noch Ich hoffe, Böse rum? Dass ich nicht zu weit weg. Dass er blöd tut, wenn ich zu weit weggehe. Also Böse hat es keinen da, glaube ich. Das bitte nicht in der Rotor. Wo ist er da? Ich würde jetzt zwar gerne noch ein bisschen mit anfliegen. Ich sehe ihn gar nicht. Ah, da oben ist er. Weg siehst du nicht? Aha. Ah, schau, da kommen sie. Bist du am Schiessen? Mhm. Ah, da ist Wow. das Flugzeug. Ja, nicht jetzt Wunder, was läuft. Hoffentlich müssen wir dann sicher noch mit anfliegen. Wahrscheinlich ja nicht. He? Ich habe das Gefühl, ja, das ist. Wie viel Level, also was ist überhaupt für eine Mission? Welches Level? Lass mich schauen. Wie heisst die Mission? Verteidigung. Ah ja. Verteidigung. 70! Hey, hey. Was? 70? Und schon bestanden? Ja, genau. Wir haben mit den 19er haben wir Probleme. Mit den Ja. 70er. Ja, aber nein. 15 Mil. 3000 RP. Ja, aber hey, die Rockstar, die haben ihren Shit wirklich nicht beieinander. Hä? Ja, schon. Ja, nun. Ich würd würde sagen, sagen- das eigentlich anschrauben. Ja. Wir machen eine Pause. Jo. Und bis zum nächsten Mal. Ciao. Tschüss zusammen.